So, nach den ganzen Meisterschaften wollt ich ja noch die Bonusfahrzeuge zeigen. Und die können wir nur bei den schnellen Rennen benutzen. Pass auf, da suchen wir uns erstmal eine Strecke aus. Dann würd ich sagen, fangen wir mal bei der Safari an. Und dann fahren wir halt einmal Safari 1, gell? So, Fahrzeuge. Dann nehmen wir die Premier-Fahrzeuge. Genau, das sind die Standardfahrzeuge aus der Meisterschaft. Und dann haben wir da jetzt die Bonusfahrzeuge. Und dann nehmen wir gleich mal den ersten, den Andorra Racer. 3, 2, 1, go! So, die anderen nehmen natürlich jetzt auch die anderen Fahrzeuge. Schauen wir mal, wie wir uns mit dem schlagen. Der ist aber langsam, oder? Komm ich gar nicht nach. Ist das alles, was er zu bieten hat? Wobei, die anderen sind auch nicht besser, gell? So, mitten durch, jetzt sind wir Zweiter. Wobei, die Steuerung ist ein bisschen komisch bei dem. Ja, und die Strecke, die fahren wir auch schon zum, ja, weiß nicht, zum 5000. Mal. Weil, wie ich schon erwähnt hab, gibt's ja nicht so viele Strecken drin. Aua. Da schau her, der Mini. So, jetzt verschwindet er mal da. Ja, die Kisten fahren wirklich nicht schneller. So, am Mini sind wir vorbeigerumpelt. Und wir sind, wo sind wir denn? Dritter. Und die zweite Runde. So, da vorne ist der Peugeot wieder. Und Zweiter, wer ist denn dann ganz vorne? Der saust doch ganz schön dahin, gell? Komm ich gar nicht nach. So auf jeden Fall nicht, wenn wir irgendwo dagegen fahren. Ja, mit dem Auto komm ich nicht ganz klar, gell? Das ist irgendwie, weiß nicht, fährt sich komisch. Hinter uns ist der Ford Focus. Und noch sind wir Erster. Ach, wir haben noch eine Runde. Ach so, wir sind erst in der dritten. Das kommt mir gerade so langsam vor, weil das Auto so, ja, nicht besonders schnell fährt. Seh ich schon mal, wir sind schon dreimal rundum. So, Haarnadel. Ja, bescheiden. Da wundern sich selbst die Giraffen. Und ich würd sagen, es, glaube ich, reicht nicht mehr als zum dritten Platz, gell, mit dem Auto. So, nochmal dick durch die Pfützen durch. Ja, und es sollte normal zum dritten Platz reichen. Es wird wahrscheinlich uns keiner mehr überholen. Außer wir donnern in den Elefanten rein. So, pass auf, dann nehmen wir mal gleich die nächste. Wir fahren da einfach so nach der Reihe runter. Und dann nehmen wir das nächste Fahrzeug. Wie viel haben wir denn eigentlich? So viel. Ja, dann nehmen wir halt einmal den Hummer. Motor schaut auf jeden Fall mächtig aus, aber er wird wahrscheinlich nix besonders schnell sei. Aber en guten Sound hat er. Ja, er is durchaus nicht der Schnellste. Aber Hauptsache, er klingt gut. Ja, so überholt ma natürlich nicht, wenn ma da einkrachen. Aber es ist schon möglich, dass wir weiter vorne landen, gell? Es ist ja nicht so, dass die anderen jetzt so übermächtig sind. Ui, da schwimmt der. Freund, das war aber nicht sehr nett. Jetzt schaust du mal zu, dass du Land gewinnst. Was ist denn das für ein Auto? Klingt doch wie ein Rasenmäher. Oida, was mach ich denn? Also mit dem Hummer is nicht besonders leicht zu fahren, gell? Der ist natürlich ein bissel schwerfälliger von der Steuerung her. Und wir sind wieder Fünfter. Da war der Andorra Racer, den haben wir ja grad vorher gehabt. Ja, ich weiß nicht, ob's für den vierten Platz gelangt. Wird kompliziert mit dem Hummer. Wobei, jetzt sind wir Vierter. Da vorne haben wir noch einen. Wer ist denn das? Ist das der Mini? Ja, so kommen wir natürlich nicht viere. Jetzt sind wir wieder Fünfter. So, wieder Vierter. Müssen wir grad mal den Platz halten, gell? Aber im Grunde kann's uns egal sein, wir fahren ja nimmer um Punkte. So, wieder Vierter, den haben wir ein bissel abgedrängt. Und es gelangt zum vierten Platz. Jawohl. So, was haben wir denn sonst noch im Angebot? Dann nehmen wir die dritte Streck. Da haben wir Mitsubishi Concept X. Das ist der McRae Enduro, den möchte ich natürlich nicht nehmen, den Korn, dann tät ich sagen, nehmen wir mal den da. Oder? Doch, nehmen wir den da. Mal schauen, wie sich der Mitsubishi fährt. Der scheint auch nicht besonders schnell zu sein. So, im Moment Vierter. Vor uns fährt der Mini. Den werden wir dann als nächstes nehmen. Ja, das war gar nicht mal so schlecht. Vorn fährt der Focus kreuz und quer über die Strecke mit. Könnt ma schon packe, wenn ma e bissel besser fahren. Und es geht wieder durch das Flussbett. Ja, die Streck sin ma aa schon einige Male gefahren. Jetzt komm, hau ab da. Und vorne das, wer ist denn Erster? Der Enduro? Das ist doch ein Witz, oder? Der ist doch eh nicht schnell. Zumindest wie wir den gehabt haben, waren wir nicht besonders schnell unterwegs mit dem Ding. Aber den kann ma packe. Wenn ma e paar Mal gut driften. Jetzt kommt die Haarnadelkurve. Ja, war in Ordnung. Hätt aber besser laufen können. Und von hinten kommt wieder der Focus. Mit dem Focus muss ich sagen, waren wir gut unterwegs, gell? Da haben wir ja auch Meisterschaft gefahren. Und mit dem kann man relativ gut fahren. Man mag's nicht glauben, aber der Enduro da vorne, oder Andorra Racer, so hat er geheißen, oder? Enduro war doch der gelbe. Also noch folgt der Andorra Racer von uns. Wir sind dem aber auf die Fersen. Wenn er mal einen Fehler machen tät. Wobei, unser Auto fährt doch fast 230. Und mit dem Andorra Racer sind wir doch, weiß nicht, sind wir nie so schnell gefahren. Aber er ist Erster. Aber nimmer lang. Jetzt haben wir ihm noch mitgegeben. Und wir sind zumindest schon mal Erster. Ja, da brauchen wir eine. Nee, das kann ich wieder nutzen. Scheiße, nur ein bissel Gas geben. Ja, dann muss ich sagen, das war's jetzt, oder? Das war's. Obwohl. Scheiße, da brauch ich auch noch mal eine. Jetzt, wenn wir Glück haben. Ja, gelangt. Ja, und somit haben wir gewonnen. So, dann müssen wir jetzt, pass auf, jetzt fahren wir irgendwann rückwärts. Ach, da gibt's Afrika. Ach, da haben wir bloß vier Strecken. Also wie gesagt, es gibt ja relativ wenig Strecken. Und bei der Safari gibt's bloß vier Strecken drin. So, und wir wollten mit dem Mini fahren. Ja, da muss ich sagen, die Mini Cooper, die machen schon was her, gell? Wenn man die so auf der Straße fahren sieht. Also vor allem die Mini Cooper S dann. Die sind schon ganz nett zum Anschauen und auch zum Anhören. Muss ich mich kurz mal ein bissel einfahren mit dem. So, da ist der Enduro wieder, der rennt auch nicht mit. So, im Moment sind wir Dritter. So, wer ist da vorne? Wieder der Andorra Racer? Na, oder? Diesmal nicht. Freilich ist es, oder? Man mag's gar nicht glauben. Hab ich eigentlich schon die Perspektiven gezeigt? Kann man mal machen. Aber so kann ich irgendwie bei Rallye überhaupt nicht fahren. So bei der Motorhaubenperspektive, da geht's eigentlich. Aber ich glaub, ich fahr lieber so. So komm ich mehr klar. So die Motorhaubenperspektive, die nutz ich meistens eher bei Rennsimulationen, weil da muss ich ja viel genauer fahren. Und dann tu ich mich mit der Motorhaubenperspektive leichter. Also jetzt bei Rennspielen wie bei GTR oder so. So, wir sind wieder im Zweikampf mit dem Andorra Racer. Der mag's nämlich wieder wissen. So, da haben wir mehr Schwung drauf. Ja, war nicht so sauber. Wir bleiben aber Erster. So, jetzt müsst's jetzt gleich in die nächste Runde gehen. Noch führen wir, dicht gefolgt vom Andorra Racer. Wobei der schon ein bisschen weiter hinten ist. So, wie schaut's denn aus? Ja, ist weiter hinten. Können wir einen kleinen Vorsprung. Ja. So, jetzt packen wir aber die Haarnadel, oder? Jetzt wird's besser. Ja, oder nicht? Und der andere, der holt da ein bisschen auf, gell? Der, jetzt, gut, wir haben einen kleinen Fehler gemacht. Aber es sollte gelangen zum Sieg, oder? So schnell ist er auch wieder nicht.